Dann sprach Gott: Das Land lasse junges Grün wachsen, alle Arten von Pflanzen, die Samen tragen, und von Bäumen, die auf der Erde Früchte bringen, mit ihrem Samen darin. So geschah es. Das Land brachte junges Grün hervor, alle Arten von Pflanzen, die Samen tragen, alle Arten von Bäumen, die Früchte bringen, mit ihrem Samen darin. Gott sah, dass es gut war. Guter Gott, du hast uns diese wunderbare Welt geschenkt. Die herrliche Flora dient uns auf vielerlei Weise. Als wohlreichende Düfte, als Würzmittel und Grundlage der Nahrung, sowie als Heilmittel in Krankheit. Wir bitten dich, segne die Blumen und Kräuter, die wir mitgebracht haben, damit sie uns an dich erinnern, an die Großzügigkeit, mit der du uns umgibst, und damit wir uns an unsere Verantwortung erinnern, die Natur nicht sinnlos auszubeuten. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Maria, Aufnahme in den Himmel. Davon weiß die Heilige Schrift nichts zu berichten. Oder doch? Nein, so direkt finden wir nichts, was dieses Dogma, diesen Glaubenssatz bestätigt. Aber es liegt eine Konsequenz darin. Gott schuf den Menschen nach seinem Bild als Mann und Frau. Gott sah, dass es sehr gut war, was er gemacht hatte, auch wenn beide die Freiheit der Entscheidung entdeckten und versuchten, sich von ihrem Schöpfer freizumachen. Gott überlässt seine Schöpfung nicht sich selbst, sehnt sich nach ihr, zeigt den Menschen Wege auf, bietet ewige, erfüllte Gemeinschaft. Das ist der eigentliche Hintergrund unseres Festes. Mann und Frau sind berufen, in der Gegenwart Gottes zu leben. Liebe Brüder und Schwestern, vorbereiten wir jetzt, Gottes Wort zu hören und die Eucharistie feiern, und bitten wir um Vergebung unserer Sünden.
Herr Jesus Christus, von Kreuz herab hast du uns Maria zur Mutter gegeben. Herr, erbarme dich. In ihr ernst du alle Frauen. Christus, erbarme dich. Von dir im Himmel gekrönt, bleibt sie doch eine von uns. Herr, erbarme dich. Der allmächtige Gott, erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast die selige Jungfrau Maria, die uns Christus geboren hat, vor aller Sünde bewahrt und sie mit Leib und Seele zur Herrlichkeit des Himmels erhoben. Gib, dass wir auf diese Zeichen der Hoffnung und des Trostes schauen und auf den Weg bleiben, der hinführt zu deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in der Ewigkeit. Amen. Lesung aus der Offenbarung des Johannes. Der Tempel Gottes im Himmel wurde geöffnet und in seinem Tempel wurde die Lade seines Bundes sichtbar. Dann erschien ein großes Zeichen am Himmel, eine Frau mit der Sonne bekleidet. Der Mond war unter ihren Füßen und ein Kranz von 12 Sternen auf ihrem Haupt. Sie war schwanger und schrie vor Schmerz in ihren Geburtswehen. Ein anderes Zeichen erschien am Himmel, und siehe, ein Drache, groß und feuerrot, mit 7 Köpfen und 10 Hörnern und mit 7 Diademen auf seinen Köpfen. Sein Schwanz fegte 1/3 der Sterne vom Himmel und warf sie auf die Erde herab. Der Drache stand vor der Frau, die gebären sollte. Er wollte ihr Kind verschlingen, sobald es geboren war. Und sie gebar ein Kind, einen Sohn.
der alle Völker mit eisernem Zepter weiden wird. Und ihr Kind wurde zu Gott und zu seinem Thron entrückt. Die Frau aber floh in die Wüste, wo Gott ihr einen Zufluchtsort geschaffen hatte. Da hörte ich eine laute Stimme im Himmel rufen: Jetzt ist er da, der rettende Sieg, die Macht und die Königsherrschaft unseres Gottes und die Vollmacht seines Gesalbten. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jenen Tagen machte sich Maria auf den Weg und eilte in eine Stadt im Bergland von Judäa. Sie ging in das Haus des Zacharias und begrüßte Elisabeth. Und es geschah, als Elisabeth den Gruß Marias hörte, hüpfte das Kind in ihrem Leib. Da wurde Elisabeth vom Heiligen Geist erfüllt und rief mit lauter Stimme: Gesegnet bist du unter den Frauen, und gesegnet ist die Frucht deines Leibes. Wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Denn sieh, in dem Augenblick, als ich deinen Gruß hörte, hüpfte das Kind vor Freude in meinem Leib. Und selig, die geglaubt hat, dass sich erfüllt, was der Herr ihr sagen ließ. Da sagte Maria: Meine Seele preist die Größe des Herrn, und mein Geist jubelt über Gott, meinem Retter. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut. Sieh, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter, denn der Mächtige hat Großes an mir getan, und sein Name ist heilig. Er erbarmt sich von Geschlecht zu Geschlecht über alle, die ihn fürchten. Er vollbringt mit seinem Arm machtvolle Taten. Er zerstreut die im Herzen voll Hochmut sind. Er stürzt die Mächtigen vom Thron und erhöht die Niedrigen. Die Hungernden beschenkt er mit seinen Gaben und lässt die Reichen leer ausgehen. Er nimmt sich seines Knechtes Israel an und denkt an sein Erbarmen, das er unseren Vätern verheißen hat, Abraham und seinen Nachkommen auf ewig. Und Maria blieb etwa 3 Monate bei Elisabeth, dann kehrte sie nach Hause zurück. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Himmel, Herrlichkeit. Das sind für viele Menschen von heute fromme Wörter,
mit denen sie nicht viel anfangen können. Ein Wort aber verstehen noch alle: Leib. Und gerade dieses Wort Leib steht im Blickpunkt des heutigen Festes. Maria, so sagt unser Fest, wurde auch mit ihrem Leib, nicht nur mit ihrer Seele zu Gott heimgeholt. Seitdem ist ein ganzer Mensch, eine Frau, ganz bei Gott. An Maria hat sich die Erlösung voll ausgewirkt. Die Erlösung geht aufs Ganze. Sie lässt nichts aus. In Maria ist beispielhaft vollendet, was dir und mir versprochen ist, was dir und mir bevorsteht, was uns im vollsten und schönsten Sinn des Wortes blüht. Wir müssen unser Menschsein sehr ernst nehmen. Zum Menschsein gehören unzertrennlich Seele und Leib. Der Leib ist so gut und so wichtig wie die Seele. Wesen ohne Leiber sind die reinen Geister. Sie sind keine Menschen. Und wir Menschen werden nie solche leiblose Geister sein. Ein Leib ohne Seele verliert das Wesen des Menschenleibseins. Wir sagen, er verwest. Der Mensch hat nicht einen Leib, so wie er eine Brieftasche hat. Er ist Leib. Vor vielen Jahren habe ich Philosophie des Menschseins in Rom, in unserer Universität gelehrt. Und ein wichtigster Teil des Kurs in Philosophie des Menschen ist bestimmt über Leib. Nicht, dass wir haben ein Leib, aber wir sind Leib. Wir sind miteinander, wir sind in der Welt, mit unserem Leib, wir sind in der Welt. Also Beziehung mit anderen, Beziehung mit der Welt, Beziehung mit unserem Leib. Und dieses Wesen aus Seele und Leib hat nur als Ganzes, als Einheit eine ewige, glückselige Zukunft bei Gott. Wenn ich das recht bedenke, wenn ich es wirklich ernst nehme, dann ist das eine ganz wunderbare Sache. Ich muss mich darüber freuen, dass ich leben darf, dass ich Mensch bin, dass ich einen Leib habe. Ich darf mich auf etwas ganz Großes freuen. Und trotz dieser klaren, frohen Botschaft wird uns Christen immer und immer wieder vorgeworfen, wir seien gegen den Leib. Wir schätzen ihn gering. Wir schwärzen ihn an und hätten Angst vor ihm. Für uns sei er nur eine einzige große Gelegenheit zur Sünde. Nein, ein echter Christ ist nicht gegen den Leib. Er ist gegen diejenigen, die gegen den Leib sind, gegen diejenigen, die aus dem Leib einen Körper machen wollen, einen Gegenstand, den sie, losgelöst vom Geist, wie ein Ding behandeln und ausbeuten können. So aber wird der Mensch ruiniert, auseinandergerissen, in seiner Würde erniedrigt. Einem
verstummelten, einem vergötzten Körper hat Gott keine Seligkeit bei sich verheißen. Wir werden in aller Ewigkeit Menschen sein mit einem Leib. Unser Leib wird alles verlieren, was ihn zur Last macht. Er wird teilhaben an der Herrlichkeit des leiblich auferstandenen Herrn. Gott gönnt uns darum von Herzen alle Freunde des Leibes. Und wir dürfen sie als Christen nicht schief anschauen. Die Freunde des Leibes in ihrer großen Vielfalt sind schon wie ein Versprechen, wie ein Vorgeschmack, wie ein Vorschluss des Glückes der ewigen Seligkeit. Nur dabei die Seele nicht übersehen werden und zu Schaden kommen. Wer den Menschen auseinanderreißt, wer ihn zum Material, zur Maschine, zur Nummer degradiert, um seine Kraft auszubeuten, der handelt gegen Gottes Plan und Willen, der versündigt sich am Ebenbild Gottes, nachdem der Mensch geschaffen ist. Der Sünder ist der Feind des Leibes, nicht der Heilige. Maria, unsere liebe Frau, nannten sie die Alten und den heutigen Festtag nannten sie den Frauentag, ist am Ziel. Wir sind noch unterwegs. Wir brauchen Ihre Hilfe und Ihre Fürbitte bei Gott, damit wir den Weg zum Gipfelglück, den sie vorausgegangen ist, nicht verfehlen. Wir grüßen und preisen Sie darum heute in Ihrer vollendeten Seligkeit und rufen Sie an als Helferin und Mutter. Liebe Maria, Mutter Gottes, hilf mir und alle hier Anwesenden, dein Beispiel zu folgen. Hilf mir, so tief wie du an Gott zu glauben. Hilf mir, Ja zu sagen zu Gottes Willen wie du. Hilf mir, einfach und bescheiden zu sein wie du. Hilf mir, den Herrn zu erkennen, zu loben und zu danken, denn er hat auch Großes für mich getan. Hilf mir, Gott für all seine Güte zu danken, die mich überschüttet hat. Hilf mir, mitfühlend zu sein mit anderen wie du. Hilf mir, das Gute in anderen zu sehen, wie du es immer getan hast. Hilf mir, andere wie du zu lieben und ihnen zu dienen. Hilf mir, eine Mutter, eine Schwester zu sein für die anderen wie du. Hilf mir, die Schmerzen und Leiden des Lebens wie du zu akzeptieren und zu überwinden. Hilf mir, ein guter und liebevoller Sohn und Tochter unseres himmlischen Vaters zu sein wie du. Hilf mir, Jesus und seinem Evangelium zu folgen, wie du es getan hast. Maria, Mutter Jesu und Mutter Gottes, ich liebe dich. Sei eine Mutter für mich und segne und kümmere dich ständig um mich, bis auch ich im Himmel erreiche und für immer bei dir und Jesus sein werde. Amen.
Wir sprechen das apostolische Glaubensbekenntnis. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Guter Gott, wir bitten dich für die vielen Menschen, die sich von dem ungeheuren Angebot der Massenmedien blenden lassen, ihm ausgeliefert sind und ihm zu erliegen drohen. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich für die Menschen, die ehrlich nach dem Sinn ihres Lebens suchen und Opfer von Manipulation und Geldgier werden. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich, erhöre uns. Für all die Menschen, die durch Schicksalsschläge an den Rand der Verzweiflung geraten und die Botschaft von deiner Menschenfreundlichkeit nicht begreifen können, weil sie gegen ihre Erfahrung steht. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Menschen, die an Hunger und Unterernährung leiden, weil unsere Habgier und unsere Subventionen die Lebensmittelpreise in den Entwicklungsländern drücken. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Menschen, die in der reichen westlichen Welt Opfer der ungerechten Strukturen eines menschenverachtenden Systems sind und unverschuldet in Armut leben müssen. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich, erhöre uns. Für die Menschen, die nicht mehr unter uns weilen und versucht haben, ihr Leben nach deinen Weisungen zu gestalten. Auf die Fürsprache unserer himmlischen Mutter, wir bitten dich, erhöre uns. Vater im Himmel, das heutige Fest verweist uns auf unsere eigentliche Bestimmung, das Leben in Fülle bei dir. Lass uns nicht vergessen, dir für Maria, unsere himmlische Mutter und Schwester, zu danken. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen.
Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, unser Gebet und unser Opfer steige zu dir empor. Höre auf die selige Jungfrau Maria, die du in dem Himmel aufgenommen hast, und entzünde in unserem Herzen das Feuer der Liebe, damit wir dich allezeit suchen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unseren Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und das Werk deiner Gnade zu rühmen. Denn heute hast du die jungfräuliche Gottesmutter in den Himmel erhoben. Als Erste empfing sie von Christus die Herrlichkeit, die uns allen verheißen ist, und wurde zum Urbild der Kirche in ihrer ewigen Vollendung. Denn pilgernden Volk ist sie ein untrügliches Zeichen der Hoffnung und eine Quelle des Trostes. Denn ihr Leib, der den Urheber des Lebens geboren hat, sollte die Verwesung nicht schauen. Darum preisen wir jetzt und in Ewigkeit dein Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den Tag, an dem die jungfräuliche Gottesmutter in den Himmel aufgenommen wurde von unserem Herrn Jesus Christus. Durch ihn, den Urheber und Vollender unseres Glaubens, bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen den Leidern unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus,
Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens, deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, verein mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Peter und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Heute wollen wir beten, besonders für Eheleute Else und Walter Bauer. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei der Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist der Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wir heißen Kinder Gottes und sind es. Darum beten wir voll Vertrauen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Lamm Gottes,
du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt, gib uns deinen Frieden, Herr Jesus Christus, die Empfang deines Leibes und Blutes, bringe mir nicht Verrückt und Verdammnis, sondern Segen und Heil. Seht, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprichst mein Wort, so wird meine Seele gesund. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Leib Christi. Amen.